So, wir machen jetzt den ultimativen Test. Das ist so ziemlich das aggressivste. Das ist eingebrannter Ruß beim Herd. Jetzt nehmen wir diesen Spezialreiniger und mit dem sprühen wir das an. Und dann sieht man, geht das leichter weg. Gell? Also nur mit normalem Papier geht gar nichts. Aber es verschmiert sich natürlich. So. Und jetzt schaut das so aus, ziemlich gut. Und jetzt probieren wir das Ganze mit dem Plasmatuch. Da habe ich das Plasmatuch, das schaut schon ein bisschen dreckig aus. Dann werde ich das einfach in Wasser tauchen. Gell? Das wird jetzt einfach in Wasser getaucht. Da kommt sonst nichts dazu, nur glasklares Wasser. Und jetzt probieren wir das einmal auf der anderen Seite. So, wie man sehen kann, geht es rein nur mit Wasser weg. Man braucht überhaupt keinen sehr teuren Reiniger im Wasser.